Der Mittwochmorgen bringt Sonnenschein und Werte um 11 Grad. Am Nachmittag gibt es nur selten eine Lücke in der Wolkendecke. Dabei wird eine Tageshöchsttemperatur von 25 Grad erreicht. Auch am Abend sind bei 19 bis 23 Grad einzelne Wolken am Himmel zu sehen. Die Nacht wird dann sternenklar bei Temperaturen zwischen 13 und 18 Grad. Der Freitag zeigt sich wechselhaft. Bei Temperaturwerten von 12 bis 30 Grad kommt es zu einem Mix aus Sonne, Regen und Wolken. Zum Start ins Wochenende ist es überwiegend bewölkt, aber es bleibt trocken. Der dabei erwartete Maximalwert liegt bei 26 Grad. Der Sonntag bringt uns ein Wechselspiel von Sonne und Wolken und in der Nacht muss mit Regen gerechnet werden. Die Temperaturen bewegen sich weiterhin im zweistelligen Bereich.